Also wenn ich nicht wusste, dass in dieser Harmonie deswegen nichts los ist, werde ich jetzt nicht rauskommen. Das ist ja wirklich krass in der Klosch. Markus, nimm doch gerade die Sörgelchen für dich. Hey! Fritz! Was gibt das? Was machst du denn da? Der Lolli ist zu und du bist da aber ab. Was hat das denn gegeben? Ich verstehe nicht, aber... Ausser der Monsieur hat dann auch die Erklärung für die eigene Anrechnung. Du, ein tolles Tier. Keine mit Weile. Oh, der war nicht schwul. Das Leben geht so schnell. Ja, ganz schnell. Ja, ganz schnell. Ja, ganz schnell. Ja, ganz schnell. Ich habe mich nicht mehr gesehen. Adi! Komm mal, Baki! Ja, dann versucht man anständig an Preise auf den eigenen Gewirkschaftenhof auszuschauen. Und was passiert? Man wird ihn beschuldigen. Wer hat sie aber gewirkschaftet? Du, Adi! Mit ihrer alten Teufel kannst du Spisskarten und deinem Hand zum Alkohol... Das ist alles. Das ist alles. Das ist alles. Das ist alles. Das muss man nicht probieren. Das muss man den Haas verkaufen. Und fertig. Nama will die Fuhle besta zwerken. Hey, versuch was du sagst? Ich sage was ich will. Und jetzt ist es genug mit meinen Päpenen. Jetzt kommt die Wahrheit hoch. BISCH! Die Peise und den Haaf gehört mir und meine Brüche. Du hast gar nichts zu sagen. Ich bin die Wirt. Sing mir die Nacht, sing mir die Nacht. Ich seh'n fast still und sing mir die Nacht. Sing mir die Nacht, sing mir die Nacht. Ich seh'n fast still und sing mir die Nacht.